Herzlich willkommen zurück zu Far Cry 5. Wir sind immer noch in der Einzelmission. Es wird gleich so weit sein, nach ein paar Folgen jetzt hier im Dings, dass wir dann zusammen spielen. Ich und ein paar Kollegen. Wir tun uns ein bisschen abwechseln. Nicht immer gleich natürlich. Oh, schön. Hat etwas Schönes gehabt. Da haben wir noch ein bisschen Sachen einsammeln. Da tipptopp. Nehmen, nehmen, nehmen. So, schön. Das macht Freude. Hervorragend. So. Was ist denn da noch? Ah, da. Okay, interessant. Wow, das geht recht grind da, das Zeug. Das ist auch ein bisschen stärker als gewöhnliches Marihuana. So, reden? Die Sekte treibt sich schon seit Wochen auf der Insel herum. Ja, das ist Sieht so aus, als wollten sie wahrscheinlich eine so, hä? Oh, es hat abgebrochen, Die sorry. Sekte treibt sich schon seit Wochen auf der Insel herum. Sieht so aus, als wollten sie eine Operationsbasis in dieser alten Ranger-Station einrichten. Nicht ist, das verhindern wir natürlich gerade. Ranger-Station. Gut. Dann hat begonnen, der Vater Schrein. Das haben wir schon gelesen. Das ist nichts Neues. Okay, in dem Fall gehen wir mal schnell heute schauen. Sektenschrein, Karte. Das hier machen wir gerade kaputt. Sektenschrein, hier. Folgen. Jetzt können wir das Zeug gerade kaputt machen. Los, los. Kollege, komm. Ah, da ist er. Klettern, das finde ich ganz gut. Es ist 100-mal besser gemacht als bei Wildlands. Das ganze Spiel ist 100-mal besser. Die Steuerung übrigens finde ich hure geil. Die Steuerung ist einfach weich, soft, reagiert schnell. Der Hammer, wirklich geil. Tausendmal, wenn Call of Duty sich so würde steuern, wäre ich wieder richtig Fan. Ihr habt es auch vielleicht gemerkt, die Let's Plays von Call of Duty haben wir heute kurz angespielt. Ich bin nicht Fan gewesen, definitiv nicht Fan. Es ist okay, Story-Modus, aber es hat mich nicht gepackt, für dass ich da jetzt hätte weitermachen. Tatsächlich nicht. Ja. Und was ist denn da los? Ich möchte schnell ein bisschen Deckung gehen da. Jetzt sind wir gerade total im Schilfos stehen. Geht da etwas ab oder nicht, oder was? Rücke vor! Rücke vor, ja, hoffentlich. Wo seid ihr denn da? Ah, da, ne? Okay. Schnell schauen. Schnell den noch ein bisschen sein. Allen Reumütigen wird Vergebung zuteil. Wir sollten nicht zu viel reden. Salut. Sie hatten ihre Chance, etwas beizutragen. Oh, ist das geil animiert, so gut. So gut. Leute hätten großzügiger sein sollen. Legt sich das denn an? Ja, so geil. So gut gemacht, Jungs und Mädels, so gut gemacht. Jetzt wirklich. Echt der Hammer. Yeah. Stark. Geisel befreit. Nehmen. Zentraler Funkturm. Scheiße, noch eins, Jungspund. Ich bin echt beeindruckt. Gell? In dir steckt echt mehr, als ich erwartet hatte. Das habe ich vermutet. Du könntest die Sache mit dem Widerstand tatsächlich durchziehen. Als Nächstes solltest du dich ums Funksignal kümmern. Mein Funkgerät spinnt. Ich kann keinen jenseits der Insel erreichen. Der Funkturm am Südstrand muss was abbekommen haben. Könntest du dich darum kümmern? Ja, selbstverständlich. Reden. Ich kann dir gar nicht genug danken. Ja, boy. Ja, wow. Okay, ist das alles gewesen? Da jetzt da ein bisschen laut irgendwo, so ein bisschen. Da in einem Häuschen vielleicht. Ah, das Spiel macht richtig Spass. Das ist richtig geil. Ich hoffe, ich vernachlässige den Kingdom Come nicht, weil, nein, Kingdom Come ist super. Auch wenn man sich vielleicht ein bisschen mehr Zuschauer wünscht, aber das ist no problem. Ich habe gesagt, Kingdom Come spiele ich bis fertig. Wie viele Nebenmissionen wir dort machen, weiß ich nicht. Aber Far Cry ist einfach das zweite Let's Play, das ich jetzt angefangen habe. Und da gibt es selbstverständlich die auch mal ein Let's Play Stream, so, das habe ich euch ja gesagt, dass ich das jetzt im letzten Far Cry, im letzten Kingdom Come, das ist schön, ja, Peggy, ich nenne einfach Peggy, ist okay. In den letzten Teilen von Kingdom Come, die ich, ist jetzt heute vor der nächsten Aufnahmesession ist jetzt der nächste Teil draussen. Ich habe heute Stapel ein bisschen. Ich werde dich nicht im ganzen County auf Türme klettern lassen, keine Sorge. Oh, wieso? Das ist schon mal geil. Trotzdem auf, dass du nicht runterfällst. Ja, ich gebe mir Mühe. Und da habe ich ja zuerst einmal ausprobiert, ob das funktioniert mit Aufnehmen und gleichzeitig Streamen. Und das funktioniert. Und wegen dem machen wir das so. Es wird einfach so sein, dass wir keine Alerts haben, aber ich tue mich mit dem Chat unterhalten und alles das. No problem. Sehr schön. Hey, Deputy. Ich kriege jetzt ein starkes Signal rein. Ja, das glaube ich. Sieh mal auf deine Karte. Aha, Ich erkläre dir, was ich so höre. Okay, sehr schön. Schauen wir uns mal das große Ganze an. Ja, Zoom gern. aus deiner Karte raus, damit wir das gesamte County sehen. Hope County ist in drei Sehr Regionen schön. unterteilt. Im Norden sind die Whitetail Mountains. Dort hat Jacob Seed das Sagen. Der älteste Bruder dieser Scheißsippe. Jacob ist der, der die Sekte ausbildet. Und er ist verdammt gut in dem, was er tut. Eli und die Whitetail-Miliz haben alles gegen ihn versucht. Aber er wird ihnen schon bald den Gnadenstoß versetzen. Südöstlich von dort ist der Henbane River. Das ist das Revier von Faith, der kleinen Schwester. Ich habe viel darüber gehört, dass die Menschen dort im Bliss den Verstand verlieren. Im Westen findest du das Holland Valley. Faith. John Seed ist da gerade erst aufgekreuzt und nimmt sich im Namen der Sekte einfach alles. Nahrung, Vorräte und sogar Menschen. Ich kriege jetzt noch viel mehr Signale aus dem gesamten County rein. So cool. Ich werde dich über alles Nützliche informieren. Oh. Ja, warte schnell. Nochmal schauen. Faith's Region, okay. Und wo sind wir jetzt gelassen? Ja, hier, okay. Ah, jetzt fängt es erst an. Gut, tipptopp. Reinzoomen wieder. Zuerst schauen, was da noch gemacht muss sein. Sektenschrein. Haben wir den jetzt nicht schon? Ah, das ist auf der anderen Seite, okay. Gut. Schnellreise nicht verfügbar. Jetzt müssen wir auch da noch heute den Schrein gehen niedernehmen. Der Nebel sollte sich bald lichten. Dann können wir dich von der Insel runterschaffen. Hab Geduld, es dauert nicht mehr lange. Ja, ich wollte noch den Schrein gehen zerstören. Oh, was? Nein, jetzt habe ich doch noch wollen. Nein. Okay, gut. In dem Fall. Der halt nicht. Oh, Scheiße. Deputy, ich krieg da gerade was Neues aus dem Holland Valley rein. Eine Übertragung von John. Ja, aber Das musst du sehen. Wir sind alle Sünder. Jeder von uns. Ein Psychopath aller zusammen überrecken. Sogar der Vater kennt die Sünde. Nur allzu gut. Sie ist ein Gift, das uns den Verstand vernebelt. So geil. So gut gemacht. Was, wenn ich euch sage, ihr könntet frei von Sünde sein? Was, wenn ich euch sage, dass alles, wovon ihr träumt, wahr werden könnte, wenn ich euch sage, dass ihr jedes Leid überwinden könnt, wenn ihr nur eine Idee akzeptiert? Die Musik dazu, überrecken. Musik, so Erreicht gut. wird durch die Macht von nur So geil. einem Wort. Ja, was denn? Yes, ja. Sehr schön. Oh nein. Ja. Ich bin ein Sünder. Ja. Oh, Ich okay. möchte befreit werden. Ja. Ich muss bald erlöst werden. Wenn ihr heute zuseht, dann seid ihr auserwählt worden. What? Ihr werdet geläutert Musik überrecken, Musik ist so zu tun, eindrehen. Und es wird euch Du Spinner. Buße auferlegt. Keine Sorge. Ihr müsst überhaupt nichts dafür tun. Wir kommen zu euch. Ja, das glaube ich nicht. Ich komme vorher. Willkommen bei Eden's Gate. Ja, grüß dich wohl. What? So, ich habe jetzt meine Mission fertig gemacht da. Mann! Die steckt mächtig in der Scheiße, Jungspund. Du musst sie da rausholen. Ja, was mache ich dann? Wenn ich. Yeah, Mehrspieler-Modi sind jetzt verfügbar. Sehr schön. Jetzt muss ich schnell das Kircheli da putzen. Wuhu! Jungspund, ich habe dir für den Anfang drei Orte auf der Karte markiert. Das Sägewerk im Norden, das County-Gefängnis im Osten und die Stadt Falls End im Westen. Deine Entscheidung. Aber wenn ich du wäre, würde ich mit Falls End anfangen. Oh, shit. Oh, das habe ich nicht wollen. Ja, jetzt. R1 Köder genommen. Ist gut, ja, ist gut. Bitte schnell. Oh, kein Heil mehr, kein Heal mehr. Oh, das ist schlecht. So. Das wollte ich nicht so machen. Ich habe gemeint, ich könnte den heute schnell so im Quick überwältigen. Das war aber allerdings nichts gewesen. Pistolenmunition voll, okay. Bitte nachladen. Gewehrmunition aufgenommen. Gut, das nimmt es also automatisch auf. Hey Ubisoft, das hat er wirklich gut gemacht. So, da noch. Und den Plunder wieder da völlig am Durchdrehen. So. Leider muss ich das Zeug jetzt in die Luft jagen, tut mir wirklich leid. Hopp, komm. Okay. Und puff. Sehr schön. Okay. Was haben wir da noch? Oh, jetzt gibt's nichts, oder was? Jetzt habe ich einen Schrein kaputt gemacht. Wieso ist jetzt nichts passiert? Ist jetzt die Gegend komplett befreit, oder was? Dann haben wir auf jeden Fall alles gemacht. Boot, Boot. Woher weiter wir jetzt? Schnell Logbuch schauen. Bargon-Sägewerk. Falls End. Story-Missionen. Nein, sorry, das habe ich nicht wollen. So habe ich wollen. Prepper-Versteck, nichts offen, nichts offen. Wir gehen das, was am nachgelegensten ist. Und das würde jetzt auch wieder heissen, dass wir 12 Minuten schon durch haben wieder. Schwimmen wir heute rüber. Und dann geht es noch 3 Minuten und dann ist die Folge wieder vorbei. Das ist ja Wahnsinn. Die Zeit springt. Schnell auf das Kärtchen schauen, wo wir nachher hin müssen. Und ich versuche dann das hier gerade ab diesem Zeitpunkt mit dem Kollegen zusammen zu machen. Das wäre natürlich super cool. Genau. So. Ich habe gesagt, ich schaue auf die Karte vor, oder? Ist jetzt da markiert. Wo ist das Signal? Ist da einer? Das heisst, es führt uns zuerst hierher. Hier ist Jess. Jess Black. Bin beim Sägewerk. Die Tage des... Okay. Was war jetzt das für ein Geräusch gewesen? Hallo? Oh, da gibt es noch gut heute etwas zu erledigen. Sehe ich gerade. Oh, Scheiße. What the fuck? Okay, es gibt also Zombies. Sehr interessant. Das habe ich eigentlich jetzt nicht wollen. Den Zivilist habe ich wirklich nicht wollen umbringen. Es tut mir extrem leid. Wirklich, wirklich leid. Das habe ich nicht wollen. Oh Mann. Sorry, Entschuldigung, excuse. Jetzt kann ich es nicht mehr ungeschehen machen. Mal, ich kann nochmal auf dem Checkpoint rausladen, aber es scheisst mir irgendwie an. Ja, eben. Ich tu mich hier verabschieden. Danke vielmals fürs Zuschauen. Die nächste Folge sollte rein theoretisch mit einem Kollegen stattfinden. Da freue ich mich drauf. Das wird hure lustig. Bis dann. Man sieht sich auf der anderen Seite wieder. Ich kann jetzt noch nicht sagen. Wahrscheinlich wird es dann Der Reto sein, der ja schon, die, die schon länger dabei sind, die es noch Gamestübli geheißen hat, der hat mit mir Wildlands gespielt, ein paar Folgen lang. Wo schon mal bei Resident Evil dabei war, das wird ganz eine coole Sache. Den nehmen wir noch heute. So. Plündern könnte man die. Oh, fuck. Wo? Wo? Oh, wieder der gleiche. Das ist jetzt natürlich sehr schön. Jetzt sind wir noch Zombies auch noch. Stark! Okay. Gut. Oh. Die Folge läuft noch gerade heute. Es sind halt 16 Minuten. Das spielt auch keine Rolle. Mit dem Hurti schnell noch schnurren. Der kann sicher noch etwas Cooles erzählen. So. Packen wir das noch gerade heute hier mit ein. Wunderbares Land. Geschäfte und Geld. In der Spielwelt stehen Geschäfte zur Verfügung, wo du kannst Waffen kaufen und anpassen, Munition nachfüllen. Beute, nein, Zeug, das du hast gesammelt, kannst verkaufen und vieles mehr kannst du tun. Neue Waffen werden freigeschaltet, wenn du den Widerstand in der Region stärkst. Verdien Geld, indem du neben Missionen abschließt, Safes findest oder Tierhäute und Fisch verkaufst. Okay. Gut. Schade, dass Tun wir wir heute das schnell machen. Kennst du kaufen, das? Verkaufen. Heute schnell schauen, was der so kann bieten kann. Waffen, Munition, Kleidung, Beute verkaufen. Karte von Hope County. Ah, okay, das kann ich jetzt verkaufen, würde ich sagen. Gut, danke, zurück. Dann wollen wir doch schauen. Gegenstände, Erste-Hilfe-Sets, Upgrades, Kananen. Komm, kauf das Zeug. Ah, 250, wow, Alter, hure viel. Nein, warte, Silberbarren. Was kann ich mit denen? Oh nein. Ah! Der freche Sieche. Da haben wir sie, Transaktionen, hä? Sehr schön. Viel zu teuer. Sorry, werde ich wahrscheinlich nie machen. Einfach aus Prinzip. Kleidung. Nein. Kann man auch noch posten. Okay, gut, so. Das ist aber cool. Scan so Sachen Zeug. Kann man mit. Was kostet das? Kann man das nur mit Silber kaufen? Der hat jetzt gerade einen weltgrossen Minuspunkt im Fall. 570. Okay, es ist doch machbar. Allerdings geht es natürlich wieder viel schneller. So. Okay, das ist wirklich ein Future, das wir selten bis nie werden brauchen, weil die Waffen sind alle da. Und jetzt sind wir bei 17 Minuten. Es tut mir leid. Tschüss zusammen, danke vielmals, nicht vergessen zu liken, zu followen und so weiter und so fort. Bis dann, tschüss, merci.